Halli, hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary. Wuhu. Ja, wir sind Snow Sparrow, wir haben unsere Attentäterrüstung gefunden, die ziemlich geil aussieht. Nur das muss ich zugeben. Also ich habe schon gewusst, dass es eine rote hat, aber eben irgendwie habe ich es nie gefunden gehabt. Ich habe es nie so richtig gesucht. Besser gesagt. Gehen wir jetzt weiter. Wir müssen ja in die Nekropolis gehen und ein paar Sachen sammeln. Für die, wie heisst jetzt die? Ich hab's vergessen. Ich habe gerade den Namen vergessen. Wie heisst die wieder? Wie heisst die wieder? Hi, Balverine. Ah! Prophet! Ja, nein. Ja, so ähnlich, aber. Wow. Autsch. Autsch. Stirb! Du kommst! Autsch. Oh, jetzt sogar Blutflecken Boden. Wow. Hallo, Junge. Ernsthaft? Du bist nicht mal da unten gewesen. Ah, danke. Und das, was ich noch nicht fertig gesprochen habe letztes Mal, da ja Monster Hunter rauskommt jetzt, ist es also einer von oh, meine Lieblingsgame, muss ich sagen. Es ist einfach eher so, dass es hat einen guten Spieler, also Wiederspielungswert. Voilà. Oh, man kann es immer wieder anders spielen und mit anderen Ausrüstungen. Die, die es nicht kennen, es ist einfach eben Monsterjagd. Und da hast du echte Zeit zum Jagen. Also wenn es 45 Minuten sind, dann sind es wirklich 45 Minuten. Und du musst echt schaffen, die 45 Minuten nein, ich will jetzt nicht kämpfen. Das Monster besiegen. Wenn du es geschafft hast, kannst du nachher Stückchen abschneiden. Und mit diesen Sachen kannst du nachher eine Rüstung bauen. Und so weiter und so fort. Und ich hoffe, das Neue hat eben eine gute Geschichte noch dazu. Die Älteren haben nicht immer eine gute Geschichte gehabt. Oder fast keine Käse. Ach ja, Schnitter sagte, wir sollten euch durchlassen. Naja, dann bringt ihn mal rein. Tja, netter Versuch, Mango. Ihr seid dran und wisst es auch. Verflixt. Na gut, dann folgt mir. Na gut, ich folge euch. Gut, so weit und nicht weiter. Dieser Ort ist nicht sicher. Die ganze Stadt ist voller Geister. Es heißt, die armen Kerle wussten nicht mal, dass sie tot sind. Egal, haltet Ausschau nach ihnen. Man nennt sie Glyphen, stimmt's? Ihr seid nicht der Erste, der hier nach graviertem Fels sucht, wisst ihr? Die anderen bekamen jedoch mehr, als sie wollten. Sie sind jetzt alle verrottende Leichen. Tja, einen schönen Tag noch. Geht zu Nekropolis und holt die 4 Tafeln mit den Glyphen, die das Orakel wecken. Ja, genau, Orakel. Habe ich das gesagt? Nein. Oh, nein, weiß es nicht mehr. Hi, Geist. Also, unser Ziel eben jetzt, wir müssen die 4 Glyphen finden und sie sind meistens in so Gräbern versteckt. Das Problem ist, ich weiß es nicht wo. Ich habe gerade gefunden einen, glaube ich. Ein Teil von etwas Besonderes drauf. Die verfluchte Tafel zerfällt in eurer Hand zu Staub, verströmt einen widerwärtigen Geruch und ruft mehrere Kreaturen zu euch her. Ah, genau. Das ist es. Jetzt habe ich es wieder im Kopf. Wenn wir falsch ausgraben, dann kommen eben Gegner. Und das ist das, ja, nicht. Das geht noch. So mühsam ist es nicht. Es ist einfach, ja, in der Länge gezogen. So gesehen. Weil, ja, bis man einen gefunden hat. Voilà, da haben wir den Rest. Kalrans Tafel. Ah, die Tafel gibt die Befragung zerfällt in eure Hand, aber zuvor konntet ihr euch Kalrans Ausdruckmittel einprägen. Gut, da haben wir eins. Logischerweise würde ich jetzt hier nicht kennen sein. Mach es auch nicht. Ich tue jetzt nicht ausgraben. Brauche ich nicht. Weil, ja, eben gesagt, ich weiss es jetzt schon, dass es dort keinen hat, weil ich dort einen gefunden habe. Ganz logisch, oder? So. Jetzt müssen wir mal wissen, wo die anderen sind. Es könnte hier sein, einer. Das mal ausgraben. Was auch ein bisschen unlogisch ist, weil es ziemlich nah in der anderen ist. Genau, wie gesagt. Aber egal, wir machen es jetzt. Stirb! Haha. Autsch. Und das sind eben Untote, wie man es sieht. Nur mit Eis bedeckt. Und Schnee. Und mit einer schönen Keule in der Hand. So. Da könnte es auch sein. Ich gehe mal weiter. Ich habe eine Kiste gesehen. Hi, Kiste. Was verbirgst du von mir? Ein Festigkeitstrank. Okay. Da rechts sollte einer sein. Und da hat es den Monitor. Mal schauen, was der Monitor will. Ich wollte nie eine Dämonentür sein. Dieses ständige Rumhängen und die Rätsel, das ist kein Leben. Wär ich doch nur als Silberschlüsseltruhe geboren. Ich liebe diese kleinen Silberschlüssel, so glänzend, so silbern. Ich würde alles dafür tun, ein Paar zu besitzen. Gebt ihr mir eure bitte. Ich lass euch dann auch durch und zu. Der Dämonentür all eure Silberschlüssel geben, ihr verliert sie für immer, wenn ihr das tut. Keine Silberschlüssel. Also es ist ja so, es ist ja klar, wie man das sollte machen, oder? Erst alle Silberschlüssel genau. Alle Silberschlüssel nehmen und suchen. Und dann erst alle Kisten aufmachen, damit wir ja alles haben. Und dann können wir die Dämonentür ja aufmachen. Aber da ich momentan nicht alle habe, irgendwie, ich finde sie nicht. Hi. Irgendwo da hat es Gegner, ich weiß nicht gar nicht wo. Ah, Bart, Vollbart. Hi. Hi. Stirb, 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 stirb. So, tot. Da hat eine Kiste, ich sehe sie. Aber ich gehe nachher dort. Lass noch hierher gehen. Ich glaube da, entweder da oder da. Ich glaube hier war es gewesen. Kleine Tafel. Ja, man könnte sicher auch Andeutungen machen mit dem... die Arbeit. Einfach das Ding, Gräber zu lesen. Ich mal schauen. Ja, falsch gesehen. Was man jetzt irgendwie denkt. Ah nein, es ist stimmt, das ist gerade da neben. Oh Mann, bin ich blöd. Die Doofheit von Toni. Hi. So. Also es ist entweder da oder da. Mal schauen, was da geschrieben ist. Stadtschreier endete mit im Feuer. Und was ist da geschrieben? Adam Siebig. Das Leben spielte ihm übel mit. Okay. Okay, dann kann ich mir das auch nicht so andeuten. Ich weiß es nicht. Was haben wir da? Schon wieder ein Rote. Oh Mann, oh. Ich bin am Arsch. Hi. Oh nein, jetzt schon wieder die, bitte nicht. Hoppala. Stirb! So. Gut, dann gehen wir hier her. Und ab und zu können wir ja Sachen auffinden, die so wie das da nützlich sind. Da hat es nichts. Ausser die eine Grab, die ich dort oben nicht gesammelt habe, aufgemacht habe. Mal schauen, was in dieser Kiste drin ist. Eine Mana-Verstärkung. Mana, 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 Mana. Mana, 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 Mana. Mana, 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 Mana. Mana, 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 Mana. Oh, sorry. 25, wuhu, ja nicht 25, ja nur 15. Ah, mal schauen, was da drin ist. Ich wette mit dir oder mit euch, dass es nicht ist. Markus Tafel. Cool. Ja, das kann ich eben nicht auftun. Eben. Wir fehlen 10 Silberschlüssel. Ich schaue gleich jetzt hier die Dinger auf. Mal schauen. Vielleicht finden wir etwas Gutes. So Geld oder Mana. Mal schauen. Geld, Geld. Okay, damit ist das jetzt sogar die neben. Upsala. Ich habe mich getäuscht. Ja, ich täusche mich sehr oft. He? Gut, ich halte meine Klappe, mache ich mein Spiel weiter, kommentiere blöd. Ah, hi. Was ist das dort am Boden? Ba, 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 ba. Hi. Hinter mir ist Werwolf. Ja, das ist schon gedacht. Und so schnell kann auch nicht das Ding sein. Hey, stirb! Du kommst nicht vorbei. Hi. Hallo. So, ein Schlag. Danke. Und da erwartet uns ein kleiner Kampf, glaube ich sogar. Wo so eine grosse Fläche ist. Oder? Ja, da vorne. Eisgolem. Hey, ja, Eisgolem. Ah, Mann, ich hasse ihn. Ich hasse ihn schon jetzt. Ich hab gemeint, das war der letzte gewesen. Also, von der Art. Von der Art ist der letzte. Autsch. Oh, es hat ja nicht noch eine andere Golem-Art. Gibt's nur noch der. Nein, gibt's nicht mehr. Autsch. Oh nein, jetzt kommt's wieder mit dem Scheiß an. Oh, bitte hör auf! So, jetzt bin ich ganz stark. Wow! So. Ich bin voll. Oh, schau das an. Ich sehe schon wunderschön aus. Und die letzten Glyphen, die da hinten ist. Mal sammeln. Mal schauen, was es ist. Ups, das habe ich falschen Knopf gedrückt. Ah! So, das habe ich auch gemacht. Sorry, ich bin gerade selber ein bisschen verwirrt gewesen. Oh. Autsch. Stirb! Gib mir! Oh. Also die Angst ist explodiert. Ihr scheint den Kampfmultiplikator gemeistert zu haben. Okay. Autsch. Ah, ich bin doof. Avistos Tafel. Hier ist Schnitter, o Held. Die Glyphen aufzuspüren war gute Arbeit. Merci, merci, merci. Herbeirufer Fechthandschuh. Yeah! Oh, bin so bekannt worden. Gut, dann haben wir das auch alles gemacht. Ihr solltet jetzt wieder Ihr habt nach eine neue Schloss Questkarte bekommen. Mal sehen, ob wir das Orakel erwecken können. Dominik erschlagen. Wunderschöner Name. Hey, hi. Schwierig, schwierig und Mana. Mana, Mana, Mana. Zu aufhören, sorry. Was ist doch geschrieben? Da ist nicht geschrieben, da ist geschrieben. R. Stevens, Erbauer dieser Stadt, liegt jetzt in diesem Loch. Okay. Arme sich. So, die haben wir natürlich eben. Wird die. Ja, die anderen auch vielleicht nicht, weil. Ja, irgendwie Probleme, die Frauen mir zu folgen. Ein paar, zwei, also ich sollte, glaube ich, braucht eine Frau, die mit mir kommt, aber sie will nicht. Ich weiß nicht wieso. Dann mache ich jetzt nicht da 200, 300 Tage lang da versuchen, etwas zu machen, wenn es nicht funktioniert. Vielleicht bin ich echt zu hässlich und sie wollen mir nicht folgen, obwohl sie mich verheiratet haben. Und ich weiß nicht mal, wo Lady Grey ist. Lady Grey. Tschüss. Aber bevor ich zu Schnitter dort raufgehe, wollte ich noch schnell. In der Heldengelde, in der Heldengelde gehen und dort auch etwas machen. Aber erst im nächsten Part. Ich bin nur erst hierher gespawnt. So, falls es euch gefallen hat, lasst bitte eine Bewertung und einen Daumen gegen oben. Das wäre wunderschön für uns alle. Und schaltet das nächste Mal wieder ein, wenn wir endlich mit dem Orakel reden können. Bis zum nächsten Mal. Tüdelü!